أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Die Erwähnung von Hazrat Usman radhiyallahu wird fortgeführt. Hierbei wurde über seinen Märtyrertod berichtet und die darauf folgenden Geschehnisse dargelegt. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu erzählt auch über die Tage nach dem Märtyrertod von Hazrat Usman radhiyallahu. Er radhiyallahu schrieb: Medina blieb in den Händen der Gegner und die Dinge, die sie taten, waren äußerst seltsam. Sie hatten Hazrat Usman radhiyallahu bereits getötet, doch sie waren auch gegen die Beisetzung des Leichnams. Und so konnte Hazrat Usman radhiyallahu nur 3 Tage lang nicht beerdigt werden. Schließlich erwies sich eine Gruppe von Gefährten als tapfer und beerdigte Hazrat Usman radhiyallahu bei Nacht. Die Gegner versuchten sie daran zu hindern, doch die Gefährten drohten ihn mit Widerstand und so zogen sich die Gegner zurück. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat ebenfalls Prophezeiungen über Hazrat Usman sallallahu getätigt. Diese sind folgendermaßen überliefert. Hazrat Abu Musa Ash'ari überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam einst in einem Garten eintrat und mich bat, den Eingang des Gartens zu bewachen. Kurz darauf kam eine Person und bat mich darum, eintreten zu dürfen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Lass ihn eintreten und überbringe ihm die frohe Botschaft des Paradieses. Darauf bemerkte ich, dass es sich bei der Person um Hazrat Abu Bakr Siddiq handelte. Dann kam noch eine Person und bat um Eintritt. Daraufhin sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Lass ihn eintreten und überbringe ihm die frohe Botschaft des Paradieses. Ich bemerkte, dass es sich dabei um Hazrat Umar handelte. Dann kam eine weitere Person und bat darum, eintreten zu dürfen. Daraufhin schwieg der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam für eine kurze Zeit und sagte dann: Lasst ihn eintreten und überbringe ihm die frohe Botschaft des Paradieses. Doch ihm wird ein großes Unheil geschehen. Da sah ich, dass es sich dabei um Hazrat Usman bin Affan handelte. Hazrat Anas überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zusammen mit Hazrat Abu Bakr Siddiq, Hazrat Umar und Hazrat Usman auf den Berg Uhud stieg. Der Berg Uhud begann zu beben. Da sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Uhud, halte still. Hazrat Anas überliefert, dass er denkt, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hätte auch mit dem Fuß auf den Berg geschlagen und gesagt: Auf dir stehen ein Prophet, ein Zadik und 2 Märtyrer. Hazrat Ibn Umar überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam von einer Zeit der Unruhe sprechen sagte: Dieser Mensch wird zu einer Zeit der Unruhe in einen Zustand der Unterdrückung getötet werden. Dabei zeigte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam auf Hazrat Usman sallallahu alaihi wasallam. Über den Nachlass von Hazrat Usman heißt es folgendermaßen:
Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah erzählt, dass zum Zeitpunkt des Märtyrertods von Hazrat Usman ein Vermögen von 30,5 Millionen Dirham und 150.000 Dinar bei seinem Schatzmeister zurückgelegt waren. Dieser wurde geraubt. Außerdem hatte Hazrat Usman an einem Ort namens Rabda 1000 Kamele zurückgelassen. Rabda ist ein Ort in Hijaz in einer 3 Tage Reisedauer von Medina entfernt. Ebenso war in Birad Sar Khyber und Wadil Qura 200.000 Dinar hinterlegt, die Hazrat Usman für Sadqa, also für die Spende, nutzte. Zuvor wurde jedoch auch schon erwähnt, dass Hazrat Usman einst sagte: Ich war ein reicher Mann und nun habe ich nur noch 2 Kamele für die Pilgerfahrt. Es kann sein, dass das Gesagte für eine Zeit war, in der das Staatsvermögen so groß war und der Überlieferer hat dies auf Hazrat Usman bezogen. Oder es kann sein, dass auch wenn Hazrat Usman dieses Vermögen besaß, es trotzdem nicht für sich ausgab, sondern es spendete oder für Staatsausgaben benutzte. In jedem Fall ist dies eine Überlieferung, welche ich erwähnt habe. Es wurde auch bereits eine Überlieferung in seinen eigenen Worten vorgetragen. Und die Tatsache, dass Hazrat Usman nun Leibwächter für den Schutz des Schatzmeisters eingesetzt hatte, lässt darauf hinschließen, dass es sich bei dem Vermögen um das Staatsvermögen handeln muss. Die Gefährten berichten über das Martyrium von Hazrat Usman folgendermaßen. Hazrat Ali wurde gebeten, etwas über Hazrat Usman zu erzählen. Hazrat Ali sagte, er war ein Mensch, der selbst bei Gott als Zul Nurain bezeichnet wurde. Hazrat Ali sagte weiter, Hazrat Usman war der barmherzigste unter uns. Als Hazrat Aisha von dem Tod von Hazrat Usman erfuhr, sagte sie, diese Leute haben ihn getötet, obwohl er der barmherzigste und gottesfürchtigste unter ihnen waren. Es gibt auch eine Überlieferung über das Gebet, welches der heilige Prophet Muhammad für seine Schwiegersöhne betete. In Al-Istiab steht, dass der heilige Prophet Muhammad sagte: Ich habe zu meinem allmächtigen Gott gebetet, dass er niemanden ins Feuer schickt, der mein Schwiegersohn ist und dessen Schwiegersohn ich bin. Über die Kleidung und das Aussehen von Hazrat Usman wird Folgendes erwähnt. Mahmud bin Labid berichtet, dass er Hazrat Usman auf einem Maultier reitend gesehen hat und dabei bedeckten 2 rote Tücher seinen Körper. Hakim bin Sald berichtet, dass sein Vater ihm sagte, dass er Hazrat Usman bei einer Ansprache gesehen hat. Er hatte ein schwarzes Tuch übergezogen und er hatte seine Haare mit Henna gefärbt. Sulaim Abu Amr berichtet, dass er Hazrat Usman bin Affan mit einem jemenitischen Tuch sah, dessen Preis 100 Dirham betrug. Muhammad bin Umar überliefert, dass er Amr bin Abdullah, Urwa bin Khalid und Abdurrahman bin Abu Zinad nach dem Aussehen von Hazrat Usman befragte. Alle sagten ohne eine gegensätzliche Meinung, dass er mittlere Länge war, nicht sehr groß und auch nicht sehr klein. Sein Gesicht war schön und seine Haut weich, sein Bart war dicht und lang und seine Hautfarbe rötlich gelbbraun. Seine Gelenke waren kräftig und seine Schultern waren breit. Sein Haar war dicht, seinen Bart hat er mit dem Khizab gelb gefärbt. Waqid bin Abu Yasir berichtet, dass Hazrat Usman seine Zähne mit einem goldenen Draht schützte. Musa bin Talha berichtet, freitags sah ich Hazrat Usman als er aus seinem Haus trat mit 2 roten Tüchern. Hiernach schritt er zur Kanzel und der Muezzin rief das Asan aus. Als der Muezzin geendet hatte, stand er mit Hilfe eines Griffs bzw. Stock auf.
Er hielt die Freitagspredigt, indem er diesen Stock an der Hand hielt. Anschließend kam er von der Kanzel herunter und der Muezzin sagte das Iqama auf. Hassan berichtet, dass er Hazrat Usman in der Moschee gesehen hat, als er sein Tuch als Kissen benutzt und geschlafen hat. Musa bin Talha berichtet, dass Hazrat Usman an einem Freitag einen Gehstock an der Hand hielt und sich dabei stützte. Er war von allen Personen der Schönste. 2 rote Tücher bedeckten seinen Körper. Ein Tuch für den Oberkörper und eines für den Unterkörper. Er ging zur Kanzel und setzte sich. Es gab einen Ring des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, auf dem Muhammad, Prophet Allahs sallallahu alaihi wasallam, eingraviert war. Diesen hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam angezogen. Dazu gibt es eine Überlieferung. Hazrat Anas bin Malik berichtet, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam beabsichtigte, einen Brief zum Herrscher von Rom zu entsenden, wurde ihm gesagt, dass der Brief nicht gelesen werden wird, wenn auf diesem kein Siegel zu erkennen ist. Daraufhin hat er sallallahu alaihi wasallam einen Ring aus Silber fertigen lassen mit der Aufschrift Muhammad, der Prophet Allahs sallallahu alaihi wasallam. Der Überlieferer schildert seine Eindrücke und Erinnerungen, indem er sagt, dass er den Glanz des Ringes immer noch vor seinen Augen hat. Also Anas berichtet, dass der Regen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam bei ihm verblieb und danach ging er zu Hazrat Abu Bakr über. Hiernach wurde der Ring an Hazrat Umar weitergegeben und anschließend an Hazrat Usman. Über die Zeit von Hazrat Usman heißt es, dass er einst am Brunnen, dessen Name Aris war, saß. Der Überlieferer sagte, dass Hazrat Usman den Ring aus dem Finger herausholte und diesen mit seinen Fingern vor sich hin bewegte. Der Ring entglitt ihm aus der Hand und fiel in den Brunnen. Der Überlieferer sagte, dass sie mit Hazrat Usman den Ring für 3 Tage gesucht hatten und auch das gesamte Wasser aus dem Brunnen herausgeholt haben. Indes hat man den Ring nicht finden können. Nachdem der Ring verloren gegangen ist, hat Hazrat Usman verkündet, denjenigen, der den Ring findet, sollte einen großen Finderlohn bekommen. Er war zutiefst traurig über diesen Verlust. Als der Ring nicht gefunden werden konnte, hat er angewiesen, einen gleichen Ring aus Silber anzufertigen. Daher wurde eine Replika erstellt mit der gleichen Aufschrift, nämlich Muhammad, der Prophet Allahs sallallahu alaihi wasallam. Diesen Ring hat er bis zu seinem Tod getragen. Bei seinem Martyrium hat eine unbekannte Person den Ring in Besitz genommen. Er war ebenfalls einer der Ashra Mubashra. Hazrat Abdurrahman bin Akhnas ist dann überliefert, dass er in der Moschee war und eine Person über Hazrat Ali in einer ungezogenen Art gesprochen hat. Daraufhin ist Hazrat Sayyid bin Zaid aufgestanden und sagte, ich bezeuge, dass ich den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen hörte, dass 10 Personen in das Paradies gelangen werden. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wird im Paradies sein, Abu Bakr wird im Paradies sein, Umar wird im Paradies sein, Usman wird im Paradies sein, Ali wird im Paradies sein, Talha wird im Paradies sein, Abdurrahman wird im Paradies sein, Zubair bin Awam wird im Paradies sein, Saad bin Malik wird im Paradies sein. Wenn ich es wollte, könnte ich auch den Namen der 10. Person nennen. Die Leute fragten, wer ist der 10.? Hazrat Sayyid bin Zaid schwieg. Die Leute fragten erneut, wer ist der 10.? Er antwortete, Sayyid bin Zaid, also er selbst. Ich habe bereits in der Vergangenheit diese Überlieferung erwähnt. Über die Gesellschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam im Paradies gemeinsam mit Hazrat Usman wird durch Hazrat Talha bin Ubaidullah überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, jeder Prophet hat einen Partner und mein Partner, also im Paradies, wird Usman sein. Hazrat Jabir überliefert, wir waren einmal mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam im Haus einer Gruppe von Muhajirin, worin sich Abu Bakr, Umar, Usman, Ali, Talha, Zubair, Abdurrahman bin Auf und Saad bin Abi Waqas befanden. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, jede Person soll sich gemeinsam mit ihren Gleichaltrigen hinstellen. Dann hat sich der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mit Hazrat Usman hingestellt
Und er hat ihn umarmt und er sallam, sagte, du bist mein Freund in dieser Welt und in der nächsten Welt. Hazrat Usmans freigelassener Sklave Abu Salab überliefert, am Yawm ad-Dar, also der Tag, an dem die Rebellen Hazrat Usman in seinem Haus eingesperrt und getötet hatten, an jenem Tag habe ich zu Hazrat Usman gesagt, O Amirul Mu'minin, bekämpfen Sie diese Unruhestifter. Ebenfalls sagte diese Hazrat Abdullah zu ihm, O Amirul Mu'minin, bekämpfen Sie diese Unruhestifter. Hazrat Usman entgegnete bei Allah, ich werde nicht kämpfen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte mir eine Sache versprochen. So möchte ich, dass diese Sache erfüllt wird. Darüber, wie Hazrat Usman von der Schlacht von Badr zurückgeblieben ist, die Flucht am Tage der Schlacht von Uhud und über den Verbleib von der Teilnahme am Badr Rizwan werden Vorwürfe geäußert. So haben die Heuchler auch dahingehend Vorwürfe gegen ihn geäußert. Usman bin Mahab berichtet, es kam eine Person von den Bewohnern Ägyptens zur Pilgerfahrt und hat einige Menschen gesehen, die zusammensaßen. Sie erfanden Sachen, um Unruhe zu stiften. Sie fragten die Menschen, wer sind denn diese Menschen? Sie sagten, das sind die Angehörigen der Quraysh. Er fragte sie, wer ist denn diese alte Person unter ihnen? Die Menschen antworteten, Hazrat Abdullah bin Umar. Er sagte, O Ibn Umar, ich frage Sie über eine Sache. Bitte sagen Sie es mir. Wissen Sie denn, ob Hazrat Usman am Tag der Schlacht von Uhud geflohen ist? Er antwortet, ja. Dann fragte er, wissen Sie, ob er denn von der Schlacht von Badr abwesend war und nicht daran teilgenommen hat? Er antwortete, ja. Er fragte, wissen Sie, dass er beim Badr Rizwan abwesend war und nicht daran teilgenommen hatte? Er sagte, ja. Daraufhin äußerte dieser Mann vor Verwunderung, Allah ist der Größte. Also Ibn Umar sagte zu ihm, komm her, du hast doch Vorwürfe geäußert. So werde ich auch dir die Wahrheit davon erzählen. Als er am Tage von der Schlacht von Uhud weggelaufen war, bezeuge ich, dass Allah es ihm vergeben hatte und mit ihm gnädig verfahren hat. Als damals eine solche kritische Situation zustande kam und es sich verbreitet hatte, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam auch getötet worden ist, so war dies ein solcher Zustand, wo er für eine kurze Zeit notgedrungen weggegangen ist. Soweit es um das Fernbleiben von Hazrat Usman von der Schlacht von Badr geht, war der Grund dafür, dass die Tochter des heiligen Propheten, welche seine Ehefrau war, erkrankt war. Der heilige Prophet hatte zu ihm gesagt, bleib bei deiner Ehefrau, du wirst genauso viel Lohn und Anteil an der Kriegsbeute von jenen erhalten, die in der Schlacht von Badr teilnahmen. Soweit es um seine Abwesenheit von der Badr Rizwan handelt, so solltest du in Erinnerung behalten, wenn in dem Tal von Mekka eine andere Person mehr Ansehen als Hazrat Usman gehabt hätte, so hätte der heilige Prophet diese Person anstelle von Hazrat Usman als Botschafter zu den Ungläubigen geschickt. Der heilige Prophet hat Hazrat Usman entsandt und das Badr Rizwan geschah erst dann, als er zu den Mekkaner gegangen war. Bei dem Badr Rizwan hat der heilige Prophet von seiner rechten zu seiner linken Hand gezeigt und gesagt, das ist die Hand von Usman. Er hat seine rechte Hand auf seine linke Hand gelegt und gesagt, das ist für Usman. Also Ibn Umar sagte, nachdem er dies erläutert hatte, zu jener Person, nun nimm diese Sache mit und merke dir, dass dies keine Vorwürfe sind. Das ist eine Überlieferung von Bukhari. Im Leben des heiligen Propheten Muhammad fand die Erweiterung der Moschee des Propheten statt. Auch darin hatte Hazrat Usman die Möglichkeit teilzunehmen. Abu Mali überliefert von seinem Vater, dass der heilige Prophet für die Erweiterung der Moschee von Medina dem Besitzer vom Grundstück eines Landes gesagt hat, du wirst im Gegenzug für dieses Land im Paradies ein Haus besitzen. Aber er weigerte sich indes, es zu geben. Daraufhin kam Hazrat Usman und sagte zu jener Person, ich gebe dir für dieses Land 10.000 Dirham. Er kaufte das Stück Land von ihm auf. Dann kam Hazrat Usman zum heiligen Propheten und er sagte, O Prophet Allahs, kaufen Sie dieses Stück Land von mir, das ich von dem Ansari gekauft habe. Daraufhin hat er das Stück Land von Hazrat Usman im Gegenzug
für ein Haus im Paradies gekauft. Dasselbe hat dann der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Usman gesagt, dass du ein Haus im Paradies haben wirst. Hazrat Usman sagte, dass er es für 10.000 Dirham gekauft habe. Anschließend legte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam einen Grundstein. Dann rief er Hazrat Abu Bakr und auch er legte einen Grundstein. Dann wurde Hazrat Umar gerufen und auch er legte einen Grundstein. Dann kam Hazrat Usman und auch er legte einen Grundstein. Anschließend sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu den restlichen Anwesenden, dass nun alle jeweils einen Grundstein legen sollen. Das taten sie dann. Auf diese Art wurde das Fundament für die Erweiterung der Moschee gelegt. Sumama bin Hazm Qushayri berichtet, dass er zu dem Zeitpunkt der Belagerung anwesend war, als Hazrat Usman nach außen spähte und die Anwesenden ansprach und sagte: Bei Allah und dem Islam frage ich euch, ob ihr wisst, dass als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach Medina kam, es keine andere Quelle für Süßwasser gab, außer dem Brunnen, der Ruma genannt wird. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte zu diesem Anlass, wer von uns den Ruma-Brunnen kaufen würde, damit er seinen Wassereimer neben dem der Muslime in den Brunnen hineinsetzen könne. Damit ist gemeint, dass sowohl er selbst als auch die Muslime davon trinken. Im Paradies wird er eine bessere Belohnung erhalten. Also Usman sagte weiter: Daraufhin habe ich diesen Brunnen von meinem eigenen Geld gekauft und dann habe ich meinen Wassereimer mit dem Eimer der Muslime dorthin gesetzt. Und heute haltet ihr mich ab, das Wasser aus diesem Brunnen zu trinken? Wollt ihr etwa, dass ich gezwungen werde, Meereswasser zu trinken? Hierauf sagten die Menschen: Sie haben recht. Dann sagte Hazrat Usman: Bei Allah und dem Islam frage ich euch, ob ihr wisst, dass ich für die Ausstattung des Heeres bei dem Feldzug von Usra, also der Schlacht von Tabuk, von meinem eigenen Geld gesorgt habe. Daraufhin antworteten die Menschen: Bei Allah, es ist so, wie sie sagen. Dann sagte er: Bei Allah und dem Islam frage ich euch, ob ihr wisst, dass als die Moschee Nabawi, Prophetenmoschee, für die Betenden zu eng wurde und der heilige Prophet sagte, dass derjenige, der diesen Bereich der Erde von der folgenden Familie erwirbt und diesen der Moschee beifügt, im Jenseits etwas Besseres erhalten wird. Ich es war, der diesen Bereich der Erde mit meinem eigenen Geld erwarb und diesen der Moschee beifügte. Nun möchtet ihr mich sogar davon abhalten, in dieser Moschee 2 Rakat des freiwilligen Gebetes zu verrichten? Hierauf sagten die Menschen: Bei Allah, es ist so, wie sie sagen. Dann sagte er weiter: Bei Allah und dem Islam frage ich euch, ob ihr wisst, dass der heilige Prophet gemeinsam mit Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar und mir auf dem Berg Mekkas Sabir war. Als dieser zu beben begann, trat der heilige Prophet mit seinem Fuß darauf und sagte: O Sabir, stehe still, denn auf dir sind gerade ein Prophet, ein Wahrhaftiger und 2 Märtyrer. Hierauf antworten die Menschen: Bei Allah, es ist so, wie sie sagen. Daraufhin sagte er: Allah ist der Größte, bei dem Gott der Kaaba. Diese Menschen haben in meinen Gunsten Zeugnis abgelegt, nämlich, dass ich den Rang des Märtyrers erlangen werde. Die Erweiterung der Moschee Nabawi fand auch größtenteils in der Ära von Hazrat Usman statt. Daher werde ich auch kurz die Geschichte und Anfänge dieser Erweiterung erwähnen. Zuvor wurde bereits berichtet, dass zu Lebzeiten von heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam eine Erweiterung vorgenommen wurde. Hierzu steht geschrieben, dass im ersten Jahr nach der Auswanderung im Monat Rabiul Awwal, also am Ende des Jahres 622, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mit seiner gesegneten Hand den Grundstein der Moschee Nabawi legte. Das Fundament war 3 Sara, also 1,5 Meter tief. Für das Fundament wurden aus Fels geformten Backsteinen eine Mauer errichtet, wohingegen der obere Bereich der Mauer aus getrockneten, von Schlamm geformten Backsteinen erbaut wurde. Das ist die Historie der Erbauung der Moschee. Hierin wird sich ebenso die Erwähnung der Erweiterung finden. Die Mauern der Moscheen wurden ungefähr 3/4 Meter breit gehalten. Das entspricht ungefähr 2 bis 2,5 Fuß. Die Höhe hingegen betrug 7 Sara,
also 3,5 Meter. Im Monat Schawwal des ersten Jahres nach der Auswanderung, also in April 623 nach Christus, wurde der Bau der Moschee vollendet. Es wird von Hazrat Kharja bin Zaid bin Sabit überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Länge der Moschee auf 70 Sra, also ungefähr 35 Meter, und die Breite auf 60 Sra, also die ungefähr 30 Meter festgelegt hatte. In der Zeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam fand die erste Erweiterung der Moschee Nabawi im Jahr 7 nach der Auswanderung im Monat Muharram, also in Juni 628 nach Christus statt. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam erfolgreich von der Schlacht von Khaybar zurückkehrte, ordnete er an eine Erweiterung und Reparatur der Moschee Nabawi vorzunehmen. Die Erweiterung der Moschee wurde weder auf der Südseite, also in der Richtung der Qibla, noch auf der Ostseite vorgenommen, sondern größtenteils fand die Erweiterung auf der Nordseite und ein wenig auf der Westseite statt. Auf der Nordseite hatten einige Gefährten ihre Häuser. Unter diesen war auch ein Ansari-Gefährte, der einige Vorbehalte hatte beim Abtreten seines Hauses. So wie bereits erwähnt wurde, kaufte sich Hazrat Usman dieses Haus von seinem eigenen Geld für 10.000 Dinar und übergab es anschließend dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. So war die Erweiterung der Moschee größtenteils auf der Nord- und Westseite möglich. Nach dieser Erweiterung ergab der Moscheebereich insgesamt 100 mal 100 Sara, das heißt 50 Quadratmeter. In der Ära von Hazrat Umar wurde im 17. Jahr nach der Auswanderung die Prophetenmoschee zum zweiten Mal erweitert. Abdullah bin Umar überliefert, dass in der Zeit vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Moschee aus Lehmsteinen bestand und das Dach aus gebundenen Dattelpalmzweigen und Blättern bestand. Die Pfeiler bestanden aus Dattelpalmstämmen. Hazrat Abu Bakr as-Siddiq ließ die Moschee in diesem Zustand bestehen und veränderte diese oder weitete diese nicht aus. Hazrat Umar ließ diese neu errichten und erweitern, veränderte aber nichts in ihrem Aussehen und Grundstruktur. Er ließ die Moschee so wie sie war auf ihren alten Grundbausteinen bestehen. Er ließ die Moschee auch auf der gleichen Bauweise bebauen. Nur die Erweiterung wurde gebaut. Das bestand wie zuvor aus Dattelpalmenblättern. Er ließ nur die Pfeiler aus Holz austauschen. Also Umar ließ den Moscheebau im 17. Jahr nach der Auswanderung in seiner Obhut fertigstellen. Nach dieser Erweiterung ergab der Moscheebereich nun mehr als 50 Quadratmeter, insgesamt 70 mal 60 Meter bzw. 140 mal 120 Sara. Aus dieser Überlieferung erkennt man, dass in der Ära des ersten Kalifen Abu Bakr die Prophetenmoschee so blieb, wie sie in der Zeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam war. Nichtsdestotrotz wurde die Moschee durch den Neubau von Hazrat Umar stark erweitert. Und dann wurde in der Ära des dritten Kalifen Hazrat Usman die Prophetenmoschee wiederum erneuert und ausgebaut. Als Hazrat Usman die Moschee erneuern und renovieren ließ, verwendete er Stein, Gips und Kalligraphie, um sie schön und stabil zu machen. Hazrat Usman ließ die Wände aus Stein bauen, die bemalt waren. Zum ersten Mal wurde in der Moschee Zement benutzt. Für das Dach wurde transparentes Holz verwendet. Als Hazrat Usman im 24. Jahr nach der Auswanderung zum Kalifen ernannt wurde, baten ihn die Menschen, dass die Prophetenmoschee ausgeweitet werden sollte. Sie beschwerten sich über Platzmangel im Hof. Besonders während den Versammlungen für das Freitagsgebet kam es oft vor, dass die Menschen im Außenbereich der Moschee ihre Gebete verrichteten. Daraufhin beriet sich Hazrat Usman mit seinen Gefährten. Alle waren der Meinung, dass die alte Moschee niedergerissen und anstelle von ihr eine neue Moschee errichtet werden sollte. Die alte Moschee soll niedergerissen werden und eine neue gebaut werden. Eines Tages hielt Hazrat Usman nur nach dem Zohar-Gebet eine Ansprache vom Rednerpult und sagte:
Aller Preis gebührt Allah. Ich möchte die Moschee niederreißen und eine neue Moschee an ihrer Stelle errichten. Ich bezeuge, dass ich aus dem Munde des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gehört habe, dass jeder, der eine Moschee errichtet, Allah für diesen ein Haus im Paradies gewährt. Vor mir war Hazrat Umar Farooq sallallahu alaihi wasallam. Die Erweiterung und die Renovierung der Prophetenmoschee in seiner Obhut ist für mich ein Beispiel und Vorbild. Ich habe mich mit belesenen Gefährten beraten und ihr übereingestimmter Vorschlag ist, dass die Prophetenmoschee erst niedergerissen, dann neu erbaut werden sollte. Als Hazrat Usman sallallahu die Pläne des Neubaus der Moschee vorstellte, äußerten einige Gefährten ihre Bedenken. Sie waren der Meinung, dass die Moschee nicht niedergerissen werden sollte. Darunter waren die Gefährten, die direkt neben der Prophetenmoschee lebten und deren Häuser durch dieses Vorhaben betroffen schienen. Die Mehrheit der Bevölkerung hat diesen Plan unterstützt, aber einige Gefährten beschwerten sich darüber. Afla bin Hamid überliefert, als Hazrat Usman beabsichtigte, am Rednerpult zu gehen, um die Meinung der Menschen zu erfahren, sagte Marwan bin Hakam, zweifelsohne, das ist eine fromme Tat. Wieso wollen Sie dann die Meinung der Menschen einholen? Daraufhin rügte ihn Hazrat Usman und sagte, möge dir Gott Gutes widerfahren, ich bin in keiner Angelegenheit dafür, die Menschen zu zwingen. Ich werde mich gewiss mit ihnen beratschlagen. Er sagte, ich möchte meine Meinung niemanden aufzwingen. Was ich auch mache, mache ich nach ihrer Einwilligung. Als er sich dann mit belesenen Gefährten über sein Vorhaben beratschlagt hatte, erwarb er die Häuser nördlich von der Prophetenmoschee und erlangte somit ihre Grundstücke. Obwohl er den Gefährten als Gegenleistung hohe Summen anbot, lehnten einige Gefährten ab und wollten ihre Häuser nicht aufgeben. Circa 4 Jahre vergingen, aber man kam zu keinem zufriedenstellenden Erfolg. Ubaidullah Khulani überliefert, als die Menschen die Übergabe ihrer Häuser hin und her zogen und die Gegenargumente an Anzahl zunahmen, hörte ich Hazrat Usman sagen, ihr habt genug Ausreden gemacht. Ich habe den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen gehört, derjenige, der für das Wohlgefallen Allahs eine Moschee errichtet, Allah lässt als Belohnung für ihn im Paradies einen dergleichen Palast errichten. Hazrat Mahmud bin Labid berichtet, dass den Menschen das Vorhaben von Hazrat Usman die Moschee des Propheten neu zu errichten nicht gefiel. Sie beharrten darauf, die Moschee in demselben Zustand zu lassen, in dem sie zu Zeiten des Propheten war. Daraufhin sagte Hazrat Usman, wer für das Wohlgefallen Allahs eine Moschee errichtet, für ihn wird ein eben solcher Palast im Paradies errichtet werden. Nachdem Hazrat Usman die Menschen von seinem Vorhaben überzeugen konnte, begannen die Arbeiten im Monat Rabiul Awwal 29 nach der Hijra, also im November des Jahres 649. Für die Neuerrichtung wurden nur 10 Monate benötigt, sodass am ersten Tag des Muharram im Jahre 30 nach der Hijra die Moschee eingeweiht wurde. Er überwacht persönlich die Bauarbeiten. Er pflegte es tagsüber zu fasten und wenn der Schlaf ihn dazu zwang zu schlafen, so schlief er in der Moschee für kurze Zeit. Hazrat Abdurrahman bin Safina berichtet, ich sah während den Bauarbeiten, dass das Baumaterial vor Hazrat Usman präsentiert wurde. Ich sah auch, dass er immer stets auf den Füßen der Bauarbeiter stehend delegierte und bei Anbruch der Gebetszeit mit ihnen das Gebet verrichtete. Manchmal schlief er dort sogar ein. Also Usman weitete die Moschee im Süden in Richtung der Qibla aus und verschob die Wand dort, wo sie bis heute vorzufinden ist. Der nördliche Teil wurde um etwa 25 Metern erweitert. Auch der westliche Teil wurde um einiges erweitert. Der östliche Teil, in dem die gesegneten Gräber sind, wurde nicht erweitert. Nach den Bauarbeiten umfasste die Moschee nun eine Fläche von 80 mal 75 Meter. In der Zeit von Hazrat Usman hatte die Moschee 6 Türen. Zum ersten Mal wurde in der Moschee Steine mit kalligraphischen Mustern verbaut.
Außerdem wurde sie auch weiß angestrichen. Laut Hazrat Kharja bin Zaid ließ Hazrat Usman in den östlichen und westlichen Wänden Fenster einbauen. Unter den Häusern, welche Hazrat Usman für die Erweiterung der Moschee kaufen musste, war auch das Haus von Hazrat Hafsa. Sie bekam im Gegenzug ein Haus, welches an der südöstlichen Qibla-Wand angrenzte. Durch einen separaten Eingang wurde für sie der Zugang zu ihrem Haus erleichtert. Darüber hinaus wurde von Hazrat Jafar bin Abu Talibs Erben die Hälfte eines Hauses für eine Summe in Höhe von 100.000 Dirham gekauft. Außerdem wurde auch ein Teil von Darul Abbas gekauft und in die Erweiterung mit eingebunden. Neben der Erweiterung der südlichen Qibla-Wand war eine weitere große Veränderung, diese, dass auch das Mihrab mit der Wand verschoben wurde. Bis heute findet man dort das Mihrab Usman. Hierfür nutzten sie zermahlene Steine, welche in Säulen, die durch Metallstangen durchdrungen waren, errichtet wurden. Es wurde besonders darauf geachtet, dass diese neuen Säulen auf denselben Stellen errichtet werden, auf denen zu Zeiten des Propheten sallallahu alaihi wasallam die Säulen aus Dattelästen errichtet wurden. Die Bauweise war dieselbe, welche die Byzantiner bei der Errichtung der Sachara-Kuppel in Jerusalem genutzt hatten. Das Dach wurde aus verglastem Holz errichtet, welches auf Holzbalken lag, die wiederum auf gekupferten Steinen lagen. Da Hazrat Umar ermordet wurde, als er im Mihrab der Prophetenmoschee das Gebet leitete, wurde nun im Mihrab ein abgetrennter Bereich aus Steinen errichtet, in dem Fenster eingebaut wurden, damit die Betenden den Imam sehen konnten. Diese sollte verhindern, dass jemand erneut den Imam angreift. Dies war die erste Sicherheitsmaßnahme, die in der Prophetenmoschee eingeführt wurde. Später wurde diese Maßnahme zu Zeiten des Umayyiden in Damaskus als Voraussetzung eingeführt. Der verheißene Messias al-Islam schreibt, der verheißene Messias al-Islam schreibt, ich sehe Hazrat Usman gleichartig wie Hazrat Salomon al-Islam. Auch er hatte großes Interesse an Gebäuden. Zu Zeiten von Hazrat Ali gab es durchaus sehr viele interne Unstimmigkeiten, da auf der einen Seite Hazrat Ali war und auf der anderen Seite Amir Muawiyah. Aufgrund dieser Unstimmigkeiten ist sehr viel muslimisches Blut geflossen. 6 Jahre konnte kein Dienst für den Islam erbracht werden. Die Dienste für den Islam wurden nur bis zur Zeit von Hazrat Usman erbracht. Danach begannen kriegerische Auseinandersetzungen. Weiter schreibt der verheißene Messias al-Islam, es ist nicht notwendig, dass die Moschee aus festen Steinen erbaut wird. Es reicht, wenn das Grundstück dafür bestimmt wird und eingegrenzt wird. Auf den Boden sollte Heu gelegt werden, damit man keine Schwierigkeiten beim Regen hat. Allah liebt keine außerordentlichen Eigentümlichkeiten. Die Moschee des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam bestand aus einigen Ästen und hatte Bestand bis zu der Amtszeit von Hazrat Usman radhiyallahu. Hazrat Usman radhiyallahu hatte ein Interesse am Bauwesen. Er ließ in seiner Amtszeit daraus ein festes Gebäude entstehen. Mir kommt der Gedanke, dass sich der Lebensweg von Hazrat Salomon a.s. und Hazrat Usman radhiyallahu sehr ähneln. Vielleicht interessierte er sich aus dem Grund für solche Sachen. Die Al-Haram-Moschee wurde im 26. Jahr nach der Hijra erweitert. Im 26. Jahr nach der Hijra ließ Hazrat Usman die Stellen von Al-Haram erneut festlegen und erweiterte die Al-Haram-Moschee. Er kaufte die benachbarten Häuser und ließ sie in das Gelände der Moschee einfügen. Einige verkauften ihre Häuser freiwillig, aber andere waren nicht einverstanden, ihre Häuser zu verkaufen.
Hazrat Usman Ridwanano versuchte sie durch alle Möglichkeiten zu überzeugen, aber sie blieben stur. Letztlich wurden diese ganzen Häuser gemäß der Anweisung von Hazrat Usman Ridwanano abgerissen. Der Erlös wurde in die Schatzkammer eingezahlt. Daraufhin erhoben sie sich gegen Hazrat Usman Ridwanano. Hazrat Usman Ridwanano wies sie an sie festzunehmen und einzusperren. Dann sprach er zu ihnen: Wisst ihr, warum ihr euch traut, gegen mich zu erheben? Der Grund dafür ist meine Milde. Also Umar handelte ähnlich, indes habt ihr nicht gegen ihn gehetzt. Danach sprach Abdullah bin Khalid bin Usaid mit Hazrat Usman über diese Unruhestifter, woraufhin sie freigelassen wurden. Das erste islamische Kriegsschiff wurde im Jahre 28 nach der Hijra in der Amtszeit von Hazrat Usman erbaut. Amir Muawiyah bin Abu Sufyan war die erste Person, die in der Amtszeit von Hazrat Usman einen Krieg auf dem Meer führte. Amir Muawiyah hatte auch Hazrat Umar um Erlaubnis gebeten, einen Krieg auf dem Meer führen zu dürfen, aber er erhielt diese Erlaubnis nicht. Als dann Hazrat Usman zum Kalifen ernannt wurde, bat er ihn auch mehrmals darum. Schließlich erlaubte Hazrat Usman es ihm. Hazrat Usman sagte zu ihm: Du sollst dir die Personen nicht selbst aussuchen, noch sollst du Lose ziehen, sondern gib ihnen das Recht dazu. Wer hiernach bereit ist, am Krieg teilzunehmen, den sollst du mitnehmen und ihm helfen. Amir Muawiyah befolgte diese Anweisung. Er wählte Abdullah bin Qais Jassi zum Anführer, der im Sommer als auch im Winter 50 Kriege auf dem Meer führte. In diesen Kriegen ertrank nicht ein muslimischer Soldat, noch entstand irgendein anderer Schaden. In einer Überlieferung des heiligen Propheten ﷺ heißt es, dass sich Hazrat Usman in seinen Charaktereigenschaften am meisten dem heiligen Propheten ﷺ ähnelt. Hazrat Abdurrahman bin Usman berichtete, einst begab sich der heilige Prophet ﷺ zu seiner Tochter, während sie den Kopf von Hazrat Usman wusch. Der heilige Prophet ﷺ sagte: O meine Tochter, verhalte dich gegenüber Abu Abdullah, das heißt Hazrat Usman, stets respektvoll. Von meinen ganzen Gefährten ähnelt er mir am meisten in seinen Charaktereigenschaften. Also Yahya bin Abdurrahman bin Hatib berichtet, dass er seinen Vater sagen hörte, er habe unter den Gefährten des heiligen Propheten niemanden erlebt, der die Worte des heiligen Propheten so schön und vollständig wiedergeben konnte, wie Hazrat Usman, obwohl er sich zurückhielt, viel zu sprechen. Hazrat Abu Hurairah berichtet, ich kam zu Hazrat Ruqayya, der Tochter vom heiligen Propheten. Möglicherweise ist an dieser Stelle Hazrat Kulthum anstatt der Hazrat Ruqayya gemeint, weil es in einer Überlieferung heißt, dass Hazrat Ruqayya bereits bei der Schlacht von Badr verstorben ist und Hazrat Abu Hurairah nahm 5 Jahre danach den Islam an und kam dann nach Medina. Damit könnte Hazrat Kulthum gemeint sein, weil sie im 9. Jahr nach der Hijra verstorben ist. In der Überlieferung heißt es, ich kam zu der Tochter des heiligen Propheten, die die Ehefrau von Hazrat Usman war. Sie hielt einen Kamm in der Hand und sagte, der heilige Prophet ist soeben gegangen. Ich habe ihn gekämmt. Der heilige Prophet fragte mich, was denkst du über Abu Abdullah, das heißt Hazrat Usman? Ich antwortete, ich halte ihn für hervorragend. Daraufhin sagte der heilige Prophet, auch du sollst ihn respektieren, weil er mir unter meinen ganzen Gefährten in seinen Charaktereigenschaften am meisten ähnelt. Hiermit beende ich die Aussagen über Hazrat Usman. Heute möchte ich auch einige Janaza-Totengebete verrichten und diese erwähnen. Das erste Janaza-Totengebet ist von Herrn Mubashir Ahmed Rind, Sohn von Herrn Ahmed Bakhsh, dem Muallim Waqf Jadid Rabwa,
welcher am 10. März nach Allahs Wille verstarb. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Er kam aus Basti Rind Zilla Dera Ghazi Khan. Er war gebürtiger Ahmadi. 1990 widmete er sein Leben und begann seinen Dienst in Tarparkar als Waqf Jadid. Er war zu verschiedenen Zeiten an verschiedenen Orten als Muallim und Inspektor tätig. Wo immer er hingeschickt wurde, stimmte er zu und suchte nie nach Ausreden. Er versuchte stets, seine Widmung mit Treue zu erfüllen. Seine Bekannten sowie Fremde haben alle über ihn geschrieben, dass er äußerst fleißig war und oft betete, dass der Tahajjud regelmäßig verrichtete, ein hervorragender Da'ilallah, jemand, der zum Glauben rufte, wortgewandt, sehr gesellig, gastfreundlich, freundlich und demütig war. Er sprach immer in einem sanften Ton und mit eloquenter Sprache. Doch wenn er etwas gegen die Organisation der Jamaat und Khilafat hörte, wurde er wie ein nacktes Schwert und blieb so lange in der Gesprächsrunde, bis er die Person recht geleitet hatte. Unter den Hinterbliebenen sind neben seiner Ehefrau 2 Söhne und 3 Töchter. Sein jüngerer Sohn Shazil Ahmed ist Student des dritten Jahrgangs an der Jamia Ahmadiyya Rabwa. Möge Allah ihm vergeben und ihm barmherzig erweisen. Das zweite Janaza-Totengebet handelt von Herrn Munir Ahmed Farooq, Amir Jamaat der Region Islamabad. Nach langer Krankheit verstarb er in Kanada im Alter von 84 Jahren. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Er war ein Musi mit einem Wasiat-Anteil von 1/9. Der Großvater von Herrn Ingenieur Munir Farooq hieß Hazrat Munshi Ahmed Bakhsh und war ein Gefährte des verheißenen Messias al-Islam. Er erhielt bei der Jalsa Salana Guardian die Möglichkeit, das Treuegelübde abzulegen. Sein Vater hieß Dr. Chaudhry Abdul Ahad Sahib, welcher MSc und PhD in Landwirtschaft absolviert hatte. Das PhD zu absolvieren war damals ein Akt für hochintelligente Studenten. Jedenfalls promovierte er. Er diente für einige Zeit als Amir Jamaat Lealpur in Faisalabad. Als 1944 Hazrat Khalifat Masih II. Ahmadi Jugendliche, insbesondere Wissenschaftler, zur Widmung an dem Dienst der Religion anwies, widmete er auch, also Herr Doktor, der Vater von Herrn Farooq, sein Leben und verließ seinen amtlichen Beruf und zog mit seiner Familie nach Qadian. Unter direkter Aufsicht von Hazrat Khalifat Masih Sani, dem zweiten Kalifen, war die Gründung des Fazl Umar Research Institute bereits eingeleitet worden. Huzur ernannte ihn zum Direktor des Fazl Umar Research Institute. Gleichzeitig wurde er im Talimul Islam College als Naturwissenschaftslehrer eingestellt. Herr Farooq machte seinen Abschluss der Elektrotechnik an der University of Engineering and Technology und arbeitete dann zunächst an verschiedenen Orten, bis er dann offiziell im Telegraph and Telephone Department der pakistanischen Regierung seine Beschäftigung begann. Während seiner Beschäftigung leistete er seinen Dienst in mehreren Städten. Er repräsentierte die pakistanische Regierung in vielen Ländern. 1997 ging er als Generaldirektor der Pakistan Telecommunications in den Ruhestand. Er hinterlässt seine Ehefrau, 2 Söhne und 2 Töchter. Möge Allah, der Allmächtige, seine Kinder dazu bewegen, in seine Fußstapfen zu treten. Während seines Aufenthalts in Rawalpindi erhielt er die Möglichkeit, als Guide des Bezirks der Majlis Khudam al-Ahmadiyya zu dienen. Das war im Jahre 1974, was eine harte Zeit war. Jedenfalls erhielt er damals die Möglichkeit zu dienen. Nach seiner permanenten Niederlassung in Islamabad im Jahre 1977 erhielt er die Möglichkeit, verschiedene Dienste zu leisten. 1990 erhielt er die Möglichkeit, als Naib Amir Awwal zu dienen. Dann, als er in Rente ging, widmete er sein Leben. Er stellt sich Hazrat Khalifat Masih
Rabi, den vierten Kalifen des festen Messias, Rahimullah Ta'ala, zu Diensten, welches angenommen wurde. Dann erhielt er 1999 die Verantwortung des Dienstes als Amir der Stadt und Region der Jamaat Islamabad. Zu seinen Arbeiten in Rabwa gehören für die Bereitstellung des Komforts der Durchwahl große Bemühungen bei der Einrichtung von Digital Exchange. Und er war ein Mitglied des Finanzkomitees der Zentrale. Er war ein gewähltes Mitglied der IEEE und erhielt die Möglichkeit, in verschiedenen anderen Bereichen aus Respekt dienen zu dürfen. 1996 wies ihm Hazrat Khalifatul Masih IV. Die Fazl Umar Foundation zu, in der er bis zu seinem letzten Atemzug diente. Als 1980 in der Zeit von Hazrat Khalifatul Masih III. Zum Anlass der Jalsa Salana Rabwa der Komfort des Übersetzens der Reden der Jalsa Salana für die ausländischen Gäste begann, wurde ein Team aus Ahmadi-Ingenieuren zusammengestellt, in dem er auch sehr fleißig arbeitete und die Möglichkeit bekam, eine bedeutende Arbeit zu verrichten. Der Muntazim-e Ala dieses Teams war auch Herr Munir Farooq. Im April des Jahres 1984, als Hazrat Khalifatul Masih Rabi nach England auswanderte, kam er regelmäßig jedes Jahr zu der Jalsa Salana UK und die Übersetzungstätigkeiten war ihm übergeben. Die Übersetzung zu den Leuten zu bringen, er übte diese Arbeit auf sehr hervorragender Weise aus. Er arbeitete sehr fleißig. Während seiner Amtszeit als Amir wurden in Islamabad sehr viele Gebäude der Jamaat gebaut. Einer seiner Söhne sagte, dass er den Kindern empfahl, an der Arbeit der Jamaat mit großem Eifer teilzunehmen. Obwohl er Angestellter des Staates war er immer beim Dienst der Jamaat dabei. Nach der Arbeit kam er sofort zur Moschee und erledigte Aufgaben der Jamaat. Jedes Jahr hob er sich extra für die Jalsa Salana UK Urlaubstage auf. Während seiner beruflichen Anstellung wurde er aufgrund seines Ahmadi-Seins in den weit entfernten Dera Ismail Khan versetzt und der damalige Präsident Bhutto gab vor, ihn nicht mehr in Islamabad zu beschäftigen. Doch Allah, der Allmächtige, erwies seine Gnade und er wurde wieder nach Islamabad berufen. Von dort aus hat er die Möglichkeit, als Vertreter des Staates in verschiedenen Ländern zu reisen. Möge Allah, der Allmächtige, ihm Vergebung und Gnade gewähren. Das nächste Janaza-Totengebet ist von Herrn Brigadier Muhammad Latif. Er war der ehemalige Amir des Distriktes Rawalpindi. Er verstarb am 28. Februar im Alter von 77 Jahren. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Herr Brigadier Latif nahm gemeinsam mit seinem Vater ca. 1955 die Ahmadiyyat an. Der Vater von Herr Brigadier starb im Jahre 2000. Danach war Herr Brigadier der einzige Ahmadi in seiner Familie. Das heißt, außer seinen Kindern. Er hinterlässt eine Ehefrau, 2 Söhne und 2 Töchter. Möge Allah seinen Kindern ebenfalls ermöglichen, in seine Fußstapfen zu treten. Im Jahre 2000, nach seiner Pensionierung, verbrachte er seine gesamte Zeit der Jamaat zu dienen. Er war Sekretär Amur Amma, allgemeine Angelegenheiten und stellvertretender Amir des Bezirks Rawalpindi. Von 2019 bis zu seinem Tod in 2021 hat er die Möglichkeit, als Amir des Bezirks Rawalpindi zu dienen. Circa 20 Jahre konnte er der Jamaat dienen. Er war sehr mitfühlend, achtete auf Arme und erfüllte den Dienst an der Jamaat mit der Überzeugung, dass dieser ein Segen Gottes ist. Auch seine Kinder hielt er dazu an. Selbst in der Wucht seiner letzten Krankheit, wann immer für die Dienste der Jamaat ihn ein Amtsinhaber der Zentrale rief, kam er sofort, ungeachtet seiner Krankheit. Er hatte Krebs und ließ sich parallel dazu auch behandeln. Er war immer bereit zu dienen und lehnte es nie ab. Möge Allah der Allmächtige ihm vergeben und seine Gnade walten lassen. Das nächste Janaza-Totengebet ist von ehrenwerten Herrn Gonuk Baik Umur Bakuf. Herr Gonuk Baik Umur Bakuf ist ein Ahmadi von Kirgisistan.
Er verstarb am 22. Februar im Alter von 67 Jahren. Wahrlich, Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Ilyas Kubatov, der nationale Präsident von Kirgisistan, schrieb, dass er den ehrenwerten Herrn Konukbayk seit mehr als 15 Jahren kennt. Der Verstorbene war einer der ersten Ahmadis von Kirgisistan. Der Verstorbene nahm im Jahre 2000 die Ahmadiyyat an. Der Verstorbene war ein sehr aufrichtiger und loyaler Ahmadi. Er nahm immer an den Veranstaltungen der Jamaat teil und beteiligte sich regelmäßig an den Spenden der Jamaat und anderen finanziellen Opfer und erfüllte seine Versprechen pünktlich. Er verrichtete pünktlich die 5 Pflichtgebete und verrichtete stets das Tahajjud-Gebet. Zur Zeit der Sowjetunion während seiner Jugend war der Verstorbene in bedeutenden Institutionen und Unternehmen in hohen Posten tätig. Aufgrund seiner Ehrlichkeit, Ehrenhaftigkeit und Fleiß lobten ihn alle sehr. In den letzten Jahren des Lebens, als er keiner Tätigkeit nachging, verkaufte er Bücher. Vor allem verkaufte er islamische Bücher. Bevor in Kirgisistan die Aktivitäten der Jamaat eingeschränkt wurden, verteilte er die Bücher der Jamaat und den Heiligen Koran mit Übersetzung an die Menschen. Durch sein Tabligh brachte er vielen Menschen die Nachricht des Ahmadiyyat. Der Verstorbene hinterlässt seine Ehefrau und einen 7-jährigen Sohn. Das ist seine zweite Ehefrau. Die erste Ehe ist geschieden. Aus dieser hat er auch Kinder. Diese sind erwachsen und wahrscheinlich keine Ahmadis. Möge Allah auch sie dazu befähigen, Ahmadi anzunehmen. Möge Allah, der Allmächtige, ihm vergeben und gnädig sein. Mubalagh Sahib schreibt, dass als die Übersetzung des Heiligen Koran auf russischer Sprache erschien, wies er auf ein paar Fehler hin. Daraufhin sagte ich ihm, dass er den gesamten Heiligen Koran lesen und eine komplette Fehlerangabe erstellen soll. Daraufhin las er nur in 10 bis 15 Tagen den kompletten Heiligen Koran und wies auf die Fehler hin. Der Mubalagh Sahib schreibt auch, dass er für das Gebet mit großer Sorgfalt das Wusu, die rituelle Reinwaschung vor dem Gebet, vollzog und man empfand Neid, wenn man ihn beten sah. Herr Isgin Baif Arthur sagt, die Wahrheit ist, dass Herr Konukbayk mir die Botschaft der Ahmadiyyat überbracht hat. Er sagt weiter, immer als ich fragte, gab er mir auf eine außergewöhnliche Art und Weise eine Antwort und seine Antworten waren voller Logik und Sinn. Der ehrenwerte Herr Konukbayk war Herr eines hervorragenden Charakters. Er war ein geduldiger und sanftmütiger Mensch. Aufgrund seines Charakters und dieser Eigenschaft bin ich dieser Jamaat beigetreten. Als ich die Anweisung gab, zusätzlich freiwilliges Fasten und Gebete zu vollbringen, fastete er sowohl montags als auch donnerstags. Als man ihm dann sagte, er solle nur einmal in der Woche fasten, sagte er dazu, ich faste montags und auch donnerstags, damit ich Befolger jedes Wortes der Khilafat werde. Er liebte das Khilafat, er hörte die Freitagsansprache regelmäßig auf Russisch, er war ein frommer und liebevoller Mensch, er war sehr freundlich, er übte mit vollem Eifer, wie bereits erwähnt, das Tabligh aus. Möge Allah, der Allmächtige, ihm Vergebung und Gnade gewähren. Möge Allah die Ränge aller Verstorbenen erhöhen und ihre Nachkommen dazu befähigen, ihre frommen Taten fortzuführen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر